Erinnerst du dich, wir haben Indianer gespielt, heißt es im Hit, 1000 und eine Nacht, Zoom, von Klaus Lage. Nun wurde in einer ARD-Gala das Wort. Indianer, durch, zusammen, ersetzt, aus politischen Gründen, wie der Autor des Songs vermutet. Er hat Anzeige erstattet. Update vom 23. Januar, 10.39 Uhr. Als vor wenigen Tagen der Songautor Dieter Dehm, 72, unserer Zeitung berichtete. Florian Silbereisen angezeigt zu haben, siehe Erstmeldung, war das Medienecho groß. Florian Silbereisen ließ unsere Anfrage bislang unbeantwortet. Doch Dehm hat inzwischen einen Anruf vom Manager des Schlagerstars erhalten. Wie der Eiterfelder Songschreiber im Explosiv-Interview mit unserer Zeitung verrät. Erstmeldung vom 19. Januar, 11.24 Uhr. Fulda, Berlin, Dieter Dehm ist stocksauer. Der ehemalige Bundestagsabgeordnete der Linken, der in großen Taft bei Eiterfeld lebt, hat mit der ausufernden. Wockenes, Nichts am Hut. Anfang der 80er Jahre des letzten Jahrtausends hat er für Klaus Lage den Song »Ein Tausend und eine Nacht«, »Zoom«, geschrieben, ein Top-Hit. Der auch heute noch im Radio läuft und der Renner auf jeder 80er Jahre Party ist. Erst vergangenen Samstag, 14. Januar, war der Song wieder im Fernsehen. Gesungen von Florian Silbereisen und Beatrice Egli bei der ARD-Gala, »Der große Schlagerabschied«. Florian Silbereisen ändert Songtext. Autor Dieter Dehm zeigt Schlagerstar an. Das Publikum tobte vor Begeisterung, doch was viele gar nicht mitbekamen. Moderator und Schlagersänger Silbereisen hat den Originaltext an einer einzigen Stelle verändert, und statt »Indianer« das Wort »Zusammen« gesungen. Ein Versprecher war das Ganze nicht, denn nach Recherchen unserer Zeitung hat Silbereisen bereits bei der Sendung »Die Märchenschlossnacht«, des MDR im August 2022 die Textstelle anders gesungen als im Original. Damals war eine heftige Debatte um kulturelle Aneignung und Rassismus im Gange, als der Ravensburger Verlag zwei Bücher zum Film »Der junge Häuptling Winnetou« aus dem Verkauf genommen hatte. Lesen Sie auch »Krippenfigur von fragwürdiger Gestalt«, »Ärger um Nickmännchen im Kreis Fulda«. Dem hat nun Strafanzeige gegen den Schlagersänger Silbereisen gestellt, wegen Urheberrechtsverletzung. Zudem kündigte der Liedermacher aus dem Hühnfelder Land gegenüber unserer Zeitung an. Auch privatrechtlich gegen alle sogenannten »Heimatsängersternchen« innen vorzugehen, die wie Silbereisen meine Liedzeilen, »Erinnerst du dich?« »Wir haben Indianer gespielt«, aus dem Lied »Eigenmächtig streichen«, dem ergänzt. Silbereisen hatte weder dazu die Genehmigung von mir, noch die mindeste geschmackliche Kompetenz.